Die Mongolen kommen. Wir mähen jeden nieder, der durchkommt. Das ist für meine Söhne! Geht hinten ab, was auch rum! Lasst sie nicht hinter uns! Greifen wir sie an! Vorwärts! Geht hinten ab! Gebt mir ihn! Gebt ihn! Wer war wohl in der Oben? Auf sieh, sonst setzen sie uns fest! Trägt sie zurück! Hättet sie alle! Gebt ihn! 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 Was ist das? Ich muss nur zu dem Hellenhaus. Ich muss nur zu dem Hellenhaus sein. Geh! Schau! Oh Gehen! Gehen! All dieser Tod! Weil ihr und euer Onkel euch nicht ergeben wolltet. Ich bot euch Frieden und ihr mitet Krieg. Jetzt wird euer Volk auf dem Festland leiden. Ihr werdet diese Insel nie verlassen. Ich werde die Bewohner von Tsushima retten. Rache, der kleinliche Wunsch eines Kindes. Rache, der kleinliche Wunsch eines Kindes. Rache, der kleinliche Wunsch eines Kindes. Ich tue es erneut. Ihr klingt besorgt. Ich tue ihn nicht. Das war's. Wachschuh! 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 Ich bin hier. WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR Verstehen Sie! Ah! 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 Oh! Geh das denn, guys! Schau! Tötet. Und ein anderer wird nachkommen. An uns wird man sich erinnern. Auf ewig. Nein, ihr werdet vergessen. Ich bin ein Schöne, ich bin ein Schöne, ich bin ein Schöne. Ich bin ein Die Gerhautier. Amen. Der Kahn ist tot, aber seine Armee ist noch hier. Unsere Heimat ist erst sicher, wenn sie vertrieben wurde. Wenn die Mongolen weg sind, was passiert dann? Ein neues Leben beginnt. Früher wusste ich, wie mein neues Leben aussähe. Jetzt weiß ich nicht mal, wer ich bin. Eine große Kriegerin. Eine treue Freundin. Und eine Diebin. Das war einmal. Du entscheidest, was du morgen sein wirst. Wir können nicht lange bleiben. Mein Onkel wird nach uns suchen. Nein, wird er nicht. Nach dem Kampf schickt er einen Boten. Mit einem Friedensangebot? Er will dich treffen. Am stillen Wasser unter dem rotblättrigen Baum. Der Omi-See. Als Kind hatte dort mit mir trainiert. Soll ich mitkommen? Ich muss alleine gehen. Er ist meine einzige Familie. Ich weiß. Es tut noch weh, an Taka zu denken. Sein Haar, das immer nach Qualm roch. Sein leises Lachen. Wie er geschimpft hat, wenn ich zu viel trank. Mein Leben lang war ein Teil von mir. Und... Und jetzt... ...bin ich allein. Du bist nicht allein. Du hast mich. Einen Geist. Du gehörst doch allen. Wie er sagt, wenn ich das eine mechanismszielle höreste charts bin... ... devniere.